Im nebligen großen Kindenwald gingen eine Ammotigermutter und ihr Junges gemächlich auf einer verlassenen Straße spazieren. Die Tigermutter ging mit beobachtenden Augen voran, während das Junge dicht hinter ihr hertrabte. Das Geräusch eines Motors aus der Ferne kam immer näher und ließ Mutter und Kind anhalten. Ein altes gelbes Auto raste plötzlich mit hoher Geschwindigkeit auf uns zu und konnte nicht mehr anhalten. Der Aufprall war ohrenbetäubend, die Tigermutter fiel regungslos und ohne zu atmen auf die Straße. Das Tigerjunge weinte kläglich, seine Augen füllten sich mit Tränen, und versuchte mit seinen zitternden kleinen Beinen, seine Mutter aufzuwecken. Der Fahrer stieg aus dem Auto, seine Augen waren voller Panik, als er die Szene vor sich sah. Da er sich nicht traute, näher heranzugehen, stieg er schnell in sein Auto und fuhr wortlos davon. Das Tigerjunge lag an den Körper seiner Mutter gedrückt, Tränen und heisere Rufe hallten durch den Wald. Ein kalter Wind wehte durch den Wald, es wurde still, nur das Schluchzen des einsamen Tigerjungen war noch zu hören. In der Ferne fuhr ein schwarzes Auto langsam auf der kurvenreichen Straße durch den Kindenwald. Der Fahrer war Jure Antonou, ein Mann mittleren Alters, der nicht weit vom Wald entfernt wohnte. Das Sonnenlicht fiel durch die Bäume und auf sein nachdenkliches Gesicht. Als er sich der Kurve näherte, sah er, dass etwas die Straße blockierte, und hielt das Auto an. Juri öffnete die Tür und trat hinaus. Sein Blick war sofort auf die schreckliche Szene vor ihm gerichtet. Ein großer Tiger lag regungslos da, Blut spritzte unter seinem Körper, während ein Tigerjunges neben ihm stöhnte. Juri trat ein paar Schritte zurück, sein Herz klopfte vor Angst, doch er ließ sie nicht aus den Augen. Er näherte sich vorsichtig und bemerkte, dass die Tigermutter aufgehört hatte zu atmen und ihr Körper kalt wurde. Das Tigerjunge sah ihn mit vor Verzweiflung glänzenden Augen an und stöhnte schwach und leise auf. Juri beugte sich hinunter, um ihre Atmung zu überprüfen und stellte fest, dass die Tigermutter nicht mehr lebte. Er holte sein Telefon heraus, um die Polizei anzurufen, aber mitten im Wald gab es kein Signal. Juri seufzte, seine Augen waren voller Zögern, und er hatte die Absicht, nach Hause zurückzukehren und Hilfe zu suchen. Er ging auf das Auto zu, als er plötzlich hinter sich ein klapperndes Geräusch hörte. Als er sich umdrehte, sah er, wie das Tigerjunge langsam hinter ihm herging, die Augen noch immer voller Flehen. Es hörte auf zu schreien und vergrub seinen Kopf zitternd und schwer atmend in Juris Bein. Juri stand wie angewurzelt da und konnte nicht glauben, was vor seinen Augen geschah. Es rieb in einer inbrünstigen Bitte seinen Kopf an seinem Bein. Er bückte sich, um es von sich zu stoßen, doch der Blick in seinen Augen ließ ihm das Herz zusammenzucken. »Baby, deine Mutter«, flüsterte er und legte sanft seine Hand auf den Kopf des Babys. Das Tigerjunge ließ ihn immer noch nicht los, es klammerte sich an ihn, als sähe es in ihm seine letzte Hoffnung. Nach einigen Sekunden Stille holte Juri tief Luft, nahm das Tigerjunge hoch und sagte leise, »Lass uns gehen, du kannst nicht hier bleiben.« Er öffnete die Autotür und setzte das Tigerjunge vorsichtig auf den Sitz neben sich. Es lag still da, sein Blick war immer noch auf den Körper seiner Mutter gerichtet, der dahinter lag. Juri blickte in den Rückspiegel, seine Augen waren schwer vor Kummer angesichts der Trennung. Das Auto fuhr weg und ließ die Waldstraße ruhig zurück. Ein Leben war gerettet. Juri fuhr schweigend nach Hause, das Tigerjunge rollte sich auf dem Sitz zusammen und schlief ein. Als er nach Hause kam, trug er das Tigerjunge vorsichtig hinein und legte es auf den Teppich neben dem Kamin. Seine Frau Elena war schockiert, als sie sah, wie ihr Mann einen kleinen Tiger ins Haus trug. »Juri, was ist passiert?« fragte sie, als sie den ernsten Blick ihres Mannes sah. Er schilderte den gesamten Vorfall, vom Unfall bis zu den flehenden Augen des Tigerjungen. Elena seufzte, sah den kleinen Tiger an, der zusammengerollt schlief, und nickte zustimmend, ihn vorerst zu behalten. Juri rief die örtliche Polizei an, um den Vorfall im Kindenwald zu melden. Sie sagten, sie würden die Informationen an die Ranger weitergeben und baten die Familie, auf eine Antwort zu warten. In der Zwischenzeit kümmerten sie sich mit Liebe und Sorgfalt um das Junge. Juri fütterte es mit Milch aus der Flasche, das Tigerjunge säugte glücklich wie ein Kätzchen. Die Kinder aus der Nachbarschaft kamen zum Spielen herüber.
Zuerst hatten sie Angst, aber dann gefiel ihnen das Tigerjunge, weil es süß war. Elena nähte eine kleine Decke, um das Tigerjunge in kalten Nächten warm zu halten. Jeden Morgen lässt Juri ihn hinausgehen, um mit seinen Enkeln zu spielen, und seine Augen sind weniger traurig. Der Nachbarsjunge nannte es Mischka, ein bekannter russischer Name für ein kleines Tier. Mischka rannte im Hof herum, jagte Bällen hinterher und spielte mit den Kindern auf der Rutsche. Es war nicht mehr so verängstigt wie am ersten Tag, begann aber, seinen Unfug zu zeigen. Elena lachte, als sie sah, wie er Juris Hausschuhe schnappte und durch das Haus rannte. Nachts lag es zusammengerollt am Kamin und schlief wie ein Kind in Juris Armen. Er betrachtete es und schlief tief und fest, sein Herz war warm und er machte sich Sorgen um die Zukunft. Obwohl sie wusste, dass sie es nicht für immer behalten konnte, fühlte Juri dennoch eine besondere Bindung. Im Laufe der Tage war die Familienatmosphäre wegen des süßen Tigerjungen voller Lachen. Aber Juri hatte immer die Einstellung, dass er sich verabschieden müsste, wenn die Ranger ihn kontaktierten. Jedes Mal, wenn das Telefon klingelte, war er nervös, weil er dachte, der Anruf würde den Moment des Abschieds bedeuten. Dann kam der Tag, an dem eine männliche Stimme vom Ranger anrief und um ein persönliches Treffen bat. Am nächsten Morgen klopften 2 Ranger an Juris Tür, ordentlich gekleidet und respektvoll. Sie stellten sich als Mitarbeiter der Kingdom Forest Management Board vor und dankten ihnen für den Schutz des Tigerjungen. Juri führte sie ins Haus, wo Mischka mit einem kleinen Ball spielte. Als Mischka den Fremden sah, trat er leicht zurück und versteckte sich hinter Juris Beinen. Seine Augen waren voller Sorge. Eine Rangerin setzte sich und streckte Mischka mit einem sanften Lächeln die Hand entgegen. Mischka kam schüchtern näher, roch an der Hand und rieb leicht seinen Kopf daran. Gut, es ist an Menschen gewöhnt und gerät nicht mehr in Panik, kommentierte ein Ranger. Elena brachte Tee und fragte nach der Zukunft des Tigerjungen. Sie erklärten, dass sie Mischka zum Kingdom Wildlife Rescue Center bringen würden. Dort wird es medizinisch versorgt und trainiert, um es auf die Freilassung in die Wildnis vorzubereiten. Juri nickte mit traurigen Augen, aber er verstand, dass es das Beste für Mischka war. Die Familie und 2 Ranger brachten Mischka ins Zentrum. Das Auto fuhr in der goldenen Nachmittagssonne. Bei der Ankunft wurde Mischka nach unten getragen und sah sich verwirrt und fassungslos um. Juri kniete nieder und umarmte es ein letztes Mal. Seine Hände zitterten, als er den Kopf des kleinen Tiers streichelte. Geh, mein Kind, lebe gut und sei frei, wie es sich für einen Tiger gehört, flüsterte er. Mischka leckte ihm zum Abschied die Hand und drehte sich dann um dem Ranger zu folgen. Die ganze Familie stand da und sah zu, bis die Gestalt hinter dem Tor des Reservats verschwand. Trotz der Trennung wird Mischka für Juri und seine Familie immer ein wertvoller Teil ihrer Erinnerungen sein. Im Kingdom-Wald wurde dank menschlicher Liebe ein kleines Lebewesen wiederbelebt. Der Ranger hat ein aktuelles Foto geschickt, Mischka ist gesund und läuft in der halbwilden Gegend herum. Jedes Mal, wenn sie durch den Wald fuhren, hielt Juri das Auto an, blickte in den tiefen Wald und lächelte. Denn er wusste, dass es irgendwo in diesem Wald ein Tigerjunges gab, das sich noch an ihn erinnerte. Lieber Freund, danke, dass Sie sich die Zeit genommen haben, die Geschichte zu verfolgen. Vergessen Sie nicht, den Kanal zu liken und zu abonnieren, um uns zu unterstützen.